Guck mal, wie ich aussehe. Wie ein Fisch. Du stinkst. Danke. Gleichfalls. Nicht darf. Jo Leute, was geht ab? Mein Name ist FM Daniel und wir sind hier bei Frontpage TV. Was wird denn jetzt passieren? Ich suche mir eins von den Liedern aus, von den neuen. Für den Teaser. Ihr werdet ein paar Sekunden die Musik hören. Wenn ihr aufhört und ihr wisst, was für Lyrics es sind, könnt ihr euch den Punkt holen, in dem die Ente greift und die Lyrics richtig beenden. Okay, let's go. Ich werde gewinnen. Es ist vorbei. Ich glaube, ich stehe kein Wort. Oh Gott. Roxanne, Roxanne. Sag. Roxanne. Ja, du musst weiter singen. Oh, ja. Genau. All she wanna do is party all night. God damn. Ey, das sind scheiß Lieder. Oh man, ich... Ich weiß es nicht. To come back. Get up. Too fast. Aber er hat gar keine Ahnung. Aber er hat gar keine Ahnung. Äh, die ganze Welt dreht sich um uns herum und wir versuchen sie zu verstehen. Nein. Will sie zu verstehen. Aber, aber das du auch in der Lyrics drinne. Irgendwo. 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 Aber du kriegst keine Ahnung. Irgendwo wahrscheinlich. Aber... Ja, okay, okay. Ich hab's gestanden. Ich hab's gestanden. Irgendwas mit Koffee. Hier. Oh, fuck. Ich hab's gestanden. Ich hab's gestanden. Ja, ey. I don't wanna fall. Jetzt wird sie. Jetzt, jetzt. Ja, aber keinen Punkt. Schon verstanden. Boah, ich fahr hier gleich um, vom Stuhl. Oops. Ich weiß es. My heart. Irgendwas mit Daffeln. Coffee. Coffee oder so? When these oops oder so. Oh Mann. Mann ey. Ich hab dich. Ich hab dich. Ich hab dich. Absolut keine Ahnung. Absolut keine Ahnung. Du weißt, was das ist? Immer noch gern. Nein. Nein. Jetzt. Du bist nur schwer zu verstehen. Hä, was ist das? Kenn ich gar nicht. Nein, hab ich noch nie gehört. Nein, überhaupt nicht. Okay, Kommentar dazu. Wie hattest du zu sagen? Scheiße. Wir fahren Richtung Malibu. Bis ich uns der Morgen einhole. Bis der Morgen einhole. Ey, das ist aber voll krass. Ey, warum weiß ich das? Ich mag Katja eigentlich gar nicht. Ja, ja, aber abends immer heilig. Ja, gut. Kein Plan. Ich denke gerade an dich. Ich will zeigen, was ich fühle. Doch ich kann's nicht. Doch du sollst wissen, ich hab keine böse Absicht. Deswegen schick ich diese Nachricht. Wenn wir uns doch lieben, warum tun wir uns weh? Weißt du, wie es weitergeht? Ich weiß, ich hab's übertrieben. Kannst du das jetzt aufheben, bitte? Ja. So alt das Lied, ne? Auf diesem Weg. Nee. Auf den Moment, der immer bleibt. Mann, warum? Helf ich dir noch? 3-1. 3-1. 3-1. Cool. . Atem los. Einfach raus. Deine Augen sehen nicht aus. Atem los. Durch die Nacht. Bis ein neuer Tag erdacht. Atem los. Durch die Nacht. Bis ich liebe es macht. Atem... Lol, das war also falsch. Irgendwas mit. Warte, ich kann es... Warum nimmst du das, wenn du es nicht weißt? Put me in your mouth, baby, and eat it to your teeth. I can be your sherry, apple, pecan or your kilo. Baby, I get everything and so much more than she's got. Respekt, Respekt. Du hast erfolgreich englischen Kurs bestanden. TikTok studiert. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. Äh, I seen it, I seen it, I seen it, I seen it. Warte, kann ich es noch mal hören? Hä, das... Du hast mich aus dem Konzept gebracht. Everything, everybody, nur the dance you do before. Keine Ahnung. I never seen anybody do that things you do before. Ja, okay, es war komplett falsch. Ich weiß es nur, weil David es immer hört. Wer? Aber... Zitronensohn. Okay. Also irgendwas mit Beautiful People. Und dann... Irgendwas mit Top und Designerschuess, aber... Ja. ...und dann... ...sohn in Cold-Fashion-Shoes. What you doing? Wir wissen beide ganz genau, wie gut ich aussehe. Mach nicht auch cool, wir beide kennen dich. Elf verlaufe, Baby. Immer wenn du mir sagst, es ist vorbei. LoL, äh, kenn ich kein Wort. Das ist falsch. Fünf, zwei. Fünf, zwei. Schläge krieg ich später. Ja, und kein Beifall. Oh mein Gott, reib es! Burger King? Smuggys King? Okay, Leute, also wir werden uns jetzt betteln, wer von uns mehr Apache-Songs kennt und wer als letztes keine Antwort mehr hat, hat verloren. Du kleine Hure. Sex mit dir. Rolla. Zwei Minuten. Ferrari Testarossa. Was ist da? Äh... Es ist grad total schwierig. Warte mal. Hä? Aber kein Problem. Aber kein... Ich glaube, ich hab gewonnen. Bief! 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 Und... Warte, warte, warte. Warte, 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 warte. Sie ist jetzt halt. Na komm, bring mal noch einen raus. FAMOUS! FAMOUS! Okay. Noch ein Song? Soll ich sagen? Äh... 2002. Apache ist der größte Ehrenmann. Apache... Ich hab dir was aufzuschreiben, ob ich nicht hinbekomme. Apache, falls du das grad siehst, du bist der größte Ehrenmann auf dieser ganzen Welt. Übert... Ich will seine Rollschuhe haben. Ähm 51. 园 6-2.... War ich schon auf erlässlich äußern. Bella. Ey, das ist kacke, man. Guck mal, weißt du, du hast wirklich gewonnen, weil du besser Englisch kannst als ich und diese ganzen, aber weißt du was, da ich ein sehr großes Herz habe, gönne ich dir einfach alles von Herzen und ich überreiche dir diese Ehrenente, die du mir immer weggeschnappt hast, aber das ist absolut gar kein Problem, die wird dich immer beschützen und ja, sei dir gegönnt. Vielen Dank, aber ich kann nicht mit dir reden, weil ich mache diesen hier. Dankeschön.